Hi Leute, ich habe jetzt zur Ergänzung zu meinem neuen Mac Mini mir was von Amazon bestellt und ich mache einfach mal auf. Ich muss wirklich sagen, Amazon muss ich wirklich loben. Das Paket habe ich gestern, nein, das ist gestern rausgegangen aus vom Sendezentrum oder wie auch immer und ist heute schon da. Und hier ist sie. Moment. Paket beiseite. Das Apple Wireless Keyboard. Ich gehe mal schnell näher ran. So. Werde ich mal öffnen. Hier den Schlitz. Ich habe sie bis jetzt eigentlich nur im Internet gesehen. Und weiß nicht, wie sie wirklich ist. Das ist schwer und alles. Ich bin echt gespannt. Auf jeden Fall, die Packung ist schon sehr klein. So, öffnen. Boah. Dieser Hammer. Also Aluminium ist die. Auch wieder wie alle, ziemlich alle Apple-Geräte. Und Apple Wireless Keyboard. Kleine Handbüchlein. Garantie. Bluetooth Dinger. Und die Anleitung. Gut, ich glaube sonst ist nichts dabei. Gehe ich mal in einen anderen Winkel. So. Das ist hier so eine Folie. Die einfach abziehen. Einmal hier. Oder einmal hier. Boah. Mein erster Eindruck. Wow. Ist wirklich jetzt schon Hammer. Kann super klicken. Hier ist so eine Art Drehscheibe oder Stöpsel, um die Batterien auszuwechseln. Wenn ich da ist so eine kleine Plastikfolie, wenn ich die jetzt rausziehen würde es sich sofort angehen. Und auf der anderen Seite ist der Power Switch. Moment. Ist auch mit so einer Plastikfolie geschützt. Ziehe ich ab. Also, da schaltet man sie an. Oh, Batterie schon aktiviert. Genau, da ist eine kleine LED. Anderen Seite. Achso, das war für Schutzfolie. Also Batterien sind drin. Ich rechne mal damit, dass es über ein halbes Jahr Laufzeit hat. Hier oben DVD auswerfen, lauter, leiser, stumm, vor, Pause und weiter. Zurück. F6 ist frei, F5 ist frei. Dann habe ich hier, keine Ahnung, F3, es wird wahrscheinlich Dashboard sein. F2 Helligkeit hoch und F1 Helligkeit runter. Eine Entferntaste oder Drucktaste hat die Tastatur nicht. Das ist komplett das Alu. Ich finde, dass sie geil ausschaut. Hinten, das ist auch so eine Plastik, also eher weiches Plastik, also doch glänzende Oberfläche. Hinten ist ein Apple drin. Hier könnt ihr sehen, glänzt. Das sind so eine, ja, Gummifüße oder was weiß ich. Hier unten auch nochmal. Hier nochmal. Hier nochmal. Achso, nein, das ist kein Gummifuß, das ist so ein, ja, da werden halt die Bluetooth-Strahlen rausgelassen. Und hier unten ist nochmal aufgemalt, in welche Polung die Batterien reingehören. Ja, das war es eigentlich schon zum Unboxing. Und
Ja, wie immer, danke fürs Zuschauen. Bitte bewerten, kommentieren und abonnieren.